Herr Prüss, mit Ihren neuen Produkten haben Sie echten Pioniergeist bewiesen. Was war Ihre Motivation? Naja, zunächst habe ich mich getroffen mit einem Produktdesigner. Dann haben wir uns umgeschaut und haben einfach gesagt, wir machen etwas zusammen, was eigentlich nicht geht, aber Spaß macht. Und dann sind wir auf den Tischkicker gekommen. Und zwar einen Tischkicker nicht wie bisher und aus ein bisschen anderen Material, sondern grundsätzlich anders gestaltet aus Karton. Also im Prinzip nur aus Holzfaser. Weil hier sind auch Holzstangen für die Spielerkörper. Die werden von Holzstangen getragen mit dem Spiel. Also nur aus Holzfaser ein in die Zukunft gerichtetes kleines Produkt, was aufzeigt, welche Möglichkeiten es eigentlich geben kann, wenn die geeigneten Disziplinen zusammenkommen. Weil es ist auch irgendwie ein Produkt für die Gemeinschaft. Und die Gemeinschaft bildet sich zum Beispiel, wenn man den aufbaut und sieht, dass wir keinerlei Klebstoff, keinerlei Fremdverbindungselementen aus fremden Materialien benutzen. Ja, und dieses aufzuzeigen und dann auch für den Markt weltweit einen kleinen Aha-Effekt aufzuzeigen, der vielleicht auch dann von jungen Leuten aufgenommen wird und auch wieder in weitere Produktideen gewandelt werden können, das war unser Anliegen. Das heißt, unsere Erfahrung einfach mal abzuladen und aufzuzeigen, was möglich ist. Das ist ein sehr innovativer Ansatz. Welche Herausforderungen gab es denn in der Konstruktion dieser neuen Produkte? Naja, zunächst einmal müssen wir vorausschicken, dass wir Schwierigkeiten hatten, einen Partner in der Papierindustrie zu finden. Natürlich haben wir vorweg selber Skizzen angefertigt, unsere Vorstellungen deutlich gemacht. Aber die Bereitschaft in der Papierindustrie, so etwas dann zu machen mit genügend positiver Marktresonanz, die war einfach nicht da. Sodass wir zunächst einmal die Konstruktion gemacht haben mit einem taiwanesischen Partner. Und dann natürlich die Stabilität eines Tischkickers im Vergleich mit einem klassischen Tischkicker hinzubekommen. Das heißt, der klassische Kicker hat Stahlstangen, die entsprechend widerstandsfähig sind. Der ist aus schwerem Holz, ganz schwer. Das heißt, grundsätzlich kann so etwas überhaupt funktionieren, wenn es nur aus Pappe, also auch stabil genug ist und wenn es dann auch so leicht ist. Ja? Dann eben auch ohne zusätzliche Mittel, also nur aus Pappe, nur aus Holzfaser, die Stabilität, die Faltbarkeit, die Konstruktion insgesamt machbar erscheinen zu lassen. Dann natürlich auch so, dass die Einzelteile sich leicht, einfach, verständnisvoll fügen lassen. Das bedeutet natürlich auch, dass sie nicht nur geeignete Konstruktionen haben müssen, sondern sie müssen das mit dem Material abstimmen. Das heißt, wir haben hier zum Beispiel eine doppelte EE-Welle genommen mit ausreichend stabilen Papier. Gestatten Sie uns einen Ausblick in die Zukunft der Firma Kickpack. Wird es weitere Produkte aus Pappe geben oder werden Sie Produkte verändern? Also ein ganz klares Ja, denn es gibt immer die Chance auf Weiterentwicklung. Wir kriegen ja Reflexionen aus dem Markt, Kundenfeedback. Ja? Das Kundenfeedback kommt teilweise von den Händlern, aber das ganz wertvolle Kundenfeedback, das echte Kundenfeedback kommt vom Endkunden, dem sogenannten B2C-Markt. Dann möglicherweise auch andere Materialien zu nehmen oder ganz einfach neue Produktideen aufzunehmen. Das hat zum Beispiel dazu geführt, dass wir eine kleine Tischtennisplatte auch aus Karton gemacht haben. Aber auch wieder mit dem Ziel, nur ein Einmaterialprodukt zu nehmen, also im Prinzip also wieder nur aus Holzfaser, Karton, ein Produkt darzustellen, was sich spielen lässt, wo man Spaß hat, wo eben die Kombination entsteht von gut recycelbarem Produkt, leicht aufbaubar, nicht viel Materialwert drinsteckend, aber ausreichend gut in der Funktion. Also die permanente
die kontinuierliche Kundenreaktion, die wir bekommen durch die offene und ehrliche Art, die wir uns inzwischen erarbeiten konnten, ermöglicht es, immer weitere Diskussionen zu haben, Entwicklungsansätze zu sehen, um so dann eben dieses ganze Prinzip, ein Materialprodukt, dann weiter in Produkten darstellen zu können. Herr Prüß, Sie haben das Stichwort Kunde genannt. Welche Bedeutung hat der Kontakt zum Kunden für Ihren Geschäftserfolg? Na, wie eingangs eigentlich schon erwähnt, haben wir eine offene Kommunikation, um eben das Feedback aus dem Markt richtig vom echten Endkunden zu bekommen. Und das zählt. Wenn Sie Produkte machen, dann dürfen Sie nicht am Kunden vorbei entwickeln. Das heißt, tunlichst darauf achten, dass Sie den Kundenwunsch, den er erwartet, mindestens erfüllen. Erstens. Und zweitens, immer versuchen, auch mit so einem kleinen Aha-Effekt. Das heißt, etwas, was ihn positiv überrascht. Weil es gibt Lösungen, die er nicht erwartet. Möglichkeiten, mit denen er nicht gerechnet hat. Und dieses, wie er sich äußert, ist total wichtig. Und das gilt grundsätzlich für jedes Produkt. Die Produktqualität. Ich rede nicht von den Kosten, aber die Produktqualität ist das A und O. Und wer kann es besser sagen und ehrlicher sagen als der Kunde, der es dann benutzt und kauft. Nicht? Das ist die externe Sicht. Natürlich gehört auch eine interne Sichtweise dazu, zum Beispiel über unseren Online-Shop, zu sehen, was da an Kundenfeedback kommt, über die sozialen Foren, Facebook, Instagram, was es alles gibt, zu erfahren, wie sich der Kunde äußert. Das sind die Mittel. Aber an sich sind das nur Mittel, um den Kundenwunsch, das Feedback vom Kunden zu erfahren. Und dann gibt es natürlich auch den Händler als Kunden, also nicht der Endkunde, sondern der Zwischenhändler, der dann natürlich auch seine Vorstellungen hat. Insbesondere bei dem zählen so Dinge wie Liefertreue. Wenn Sie eine hohe Liefertreue erzeugen, haben Sie auch die Chance, Ihr Netzwerk, weitere Kunden zu gewinnen, größeres Netzwerk auszubauen. Ja, das sind, glaube ich, die wesentlichen Faktoren.